Bereits zum vierten Mal trafen sich Kenner und Liebhaber guten Weines zur Weinköste rund um die Teichuferanlagen. City-Manager Michael Keller und stellvertretender Stadtpräsident Wolf-Werner Hake eröffneten dieses Event mit dem Durchschneiden eines symbolischen Bandes. Also ich eröffne hiermit die Weinköste 2014 und sage einfach nur, wohl bekommt's. I'll pretend that I kissed him. Zum bunten Rahmenprogramm gehörte unter anderem der Mädchenmusikzug aus Neumünster, das Gitarrenduo Limit und die Band For Emotion.